Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Rowenta. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Rowenta-Gerät komische Geräusche macht, kann das verschiedene Ursachen haben. Oft sind es abgenutzte oder defekte Teile, die bei längerem Ignorieren zu schwerwiegenderen Problemen führen können. Wenn du das Geräusch nicht behebst, könnte dein Gerät letztendlich ganz ausfallen. Für die Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, eine Zange und eventuell etwas Silikonfett, um bewegliche Teile zu schmieren. Zuerst musst du sicherstellen, dass das Gerät vom Stromnetz getrennt ist. Öffne dann die Abdeckung vorsichtig mit dem Kreuzschlitzschraubendreher. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort zu lagern. Sobald du die Abdeckung entfernt hast, kannst du das Geräuschursprungsteil lokalisieren. Oft ist es der Motor oder das Lüfterrad, das Geräusche verursacht. Überprüfe diese Komponenten gründlich. Wenn du das defekte Teil gefunden hast, musst du es vorsichtig herausziehen, indem du die Zange verwendest. Achte darauf, die angrenzenden Teile nicht zu beschädigen. Wenn du das Teil entfernst, notiere dir, wie es eingebaut war, damit du es richtig ersetzen kannst. Nun ist es an der Zeit, das neue Teil einzubauen. Stelle sicher, dass du die richtige Richtung und Position einhältst, bevor du es festschraubst. Überprüfe auch die Kabelverbindungen, um sicherzugehen, dass alles ordentlich angeschlossen ist. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem alles wieder zusammengesetzt ist, schließe das Gerät und teste, ob die Geräusche verschwunden sind. Wenn alles gut funktioniert, ist deine Reparatur abgeschlossen. Um zu verhindern, dass das Problem erneut auftritt, empfehle ich regelmäßige Wartung und Reinigung deines Geräts. Vermeide es, das Gerät über längere Zeiträume in Betrieb zu lassen, wenn es Geräusche macht. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.